Namaste, so schön bist du dabei mit Yoga mit der Juli, mit mir. Und zwar freue ich mich, bist du da, bist du bereit für dein Yoga? Und Yoga Morgenroutine wartet da auf dich, ein schöner Flow mit dem geilen Graffiti im Hintergrund aus der inspirierenden Location, der Roten Fabrik. Ich liebe es, komm auf deine Matte, immer schön tief schnaufen, die frische Energie einlassen. Bis grad. Schön bist du da, Namaste. Komm in deine Tadasana und nimm da drei tiefe Atemzüge. Tief bis zu deinen Fersen hinab und lass los Gedanken, Emotionen. Tiefe Einatmung. Machst Wurzeln und verwurzelst dich mit der Erde in dem Moment, mit deiner Mitte. Und nochmal eine dritte tiefe Einatmung, lass aber da deine Hände schulterbreit und mit der Ausatmung kommst du in deine Chair Pose. Gerade Wirbelsäule, aktive Arme, nochmal tief reinschnaufen. Und dann mit der Ausatmung Hände, Kopf, Rücken hängen lassen, Gesäß in der Höhe, Vorwärtsbeuge, deine erste Vorwärtsbeuge für heute. Einatmung, gerade Wirbelsäule. Und machst einen grossen Schritt mit deinen Händen nach vorne, kommst in deinen herabschauenden Hund. Auch das erstmal für heute in deinem herabschauenden Hund. Amüsierst dich, wie du deinen Körper sanft weckst. Stoßest dich jetzt mit der nächsten Ausatmung in deine High Plank von deiner High Plank Chaturanga und in deinen heraufschauenden Hund. Dann nochmal eine tiefe Einatmung und mit der Ausatmung in deinen herabschauenden Hund wieder zurückkommen. Ein, zwei Schritte an Ort und Stelle. Hebst dein rechte Bein in die Höhe und platzierst deinen rechten Fuß zwischen deinen Handflächen, gerade Wirbelsäule, Krieger 1. Strahlst in die Sonne, strahlst in den Tag, strahlst vor dich, öffnest dich in deinen Krieger 2. Knie über Fußgelenk, gerade Arme seitwärts von dir weggestreckt. Mit der Ausatmung rechte Hand Innenkante von deinem rechten Fuß platzieren, linke Hand strahlt zum Himmel hinauf, Blick zu deiner linken Hand und mit der Ausatmung linke Hand neben deinem rechten Fuß, Blick zu deiner rechten Hand hinauf, einatmen, ausatmen, rechte Hand Aussenkante von deinem rechten Fuß und der rechte Fuß jetzt zurückstoßen in deinen herabschauenden Hund. Komm da wahrnehmen, wie du schon weicher und geschmeidiger geworden bist. Spazierst dann mit deinen Händen zu deinen Füßen zurück. Kommst da an in deiner Vorwärtsbeuge. Kopf, Rücken, Arme nochmal richtig hängen lassen, Beine vielleicht leicht angewinkelt und dann mit der nächsten Einatmung Wirbel für Wirbel sanft wieder in die stehende Tadasana. Gerade weiter schnaufen, Arme in die Höhe. Nochmal ausatmen, Gedanken, Emotionen, To-Dos. Einatmen bis zu deinen Fußsohlen, bis in die Wurzeln, die du gebildet hast mit der Erde ab. Ausatmen, nochmal ganz bewusst loslassen. Und dann nochmal eine tiefe Einatmung in jede einzelne Zelle von deinem Körper. Mit der Ausatmung kommst du da nochmal in deine Chair Pose. Bewusste Atemzüge in deine starken Beine mit der Ausatmung. Kopf, Hände, Rücken hängen lassen, Gesäß in die Höhe, vorwärts beuge. Nimmst wahr, wie dein Körper schon geschmeidiger geworden ist, freust dich ab dem, amüsierst dich, gerade in Wirbelsäule und mit deinen Händen in deinen herabschauenden Hund. Nach vorne laufen und kommen. Ein, zwei Schritte an Ort und Stelle. Nochmal richtig durchdehnen und mit der nächsten Ausatmung Schulter über Handgelenk, Chaturanga in deinen heraufschauenden Hund kommen. Tief schnaufen, jeden einzelnen Wirbel von deiner Wirbelsäule. Und mit der Ausatmung zurückstoßen in deinen herabschauenden Hund. Dann nochmal genüsslich, amüsant durch, dehnen, stretchen. Links Bein in die Höhe bringen, linke Fuß zwischen deine Handflächen platzieren, gerade die Wirbelsäule aufrecht in deinen Krieger 1, stabil und aktiv, Power Pose. Öffnest dich in deinen Krieger 2, stark verbunden, dynamisch, ausatmen, linke Hand Innenkante von deinem linken Fuß platzieren, rechte Hand strahlt zum Himmel hinauf, Blick geht zu deiner rechten Hand. Ausatmen, rechte Hand zu deinem linken Fuß, linke Hand zum Himmel hinauf, Blick da in deine linke Hand, Wirbelsäule, Dehnung. Beide Hände neben deinen Füßen platziert, linke Fuß zieht zurück zum rechten Fuß, herabschauender Hund. Richtig genüsslich durchdehnen und die kleinen Schritte mit deinen Füßen zu deinen Händen nach vorne spazieren. Kommst dann einmal an in deiner Vorwärtsbeuge. Aufrollen, Wirbel für Wirbel, Tadasana. Tiefe Einatmung, da sammelst all die amüsante, tolle, neue, frische Luft in dich ein. Hände in die Höhe, Handflächen zueinander, vor dein Herz bringen, all deine Chakras kultivieren. Nochmal eine tiefe Einatmung da. All die frische Energie vor dein Herz bringen und von daher jetzt, Hände vor dem Herz, in deine Chair Pose. Tief schnaufen bis zu deinen Fußsohlen ab und Hände lösen Richtung Matte, Fuß oder Schienbein, Wirbelsäule, Kopf hängen lassen, Viertel ist in der Höhe, vorwärts beugen. Gerade Wirbelsäule und mit deinen Händen nach vorne spazieren, sodass du dich von da in deinen herabschauenden Hund begibst. Nochmal genüsslich durchdehnen. Und von daher Schultern auf eine Höhe mit deinen Handgelenken platzieren, Knie, Brust, Knie auf die Matte, Ellenbogen vorstossen. Sphinx. Tiefe Einatmung bis zu deinen Zehen, Tür ab. Frische, neue Energie ein. Mit der Ausatmung Hände unter die Schultern, auf alle vier, von allen vier Child's Pose. Rücken da mal richtig durchdehnen. Einen Moment vollkommen entspannen. Lass den Atem kommen und gehen. Mit der nächsten Einatmung kommst du in deine Vierfüßlerposition. Streckst dein rechte Bein hinter dir aus als Verlängerung von deiner Wirbelsäule und bringst dann deinen linken Arm dazu. Achte da. Schulter und Handgelenk in einer geraden Linie mit der Ausatmung Ellenbogen und Knie unter deinem Bauch zusammenbringen. Tief einatmen, wieder öffnen. Knie anwinkeln, mit deiner Hand zu deinem Fuß greifen und von daher deinen Brustkorb weit von der Matte wegstoßen. Backbend, Vorderkörperöffnung, tief reinschnaufen mit der Ausatmung, Knie und Hand wieder zurück auf die Matte, herauf in deinen herabschauenden Hund. Richtig genüsslich durchdehnen und in kleinen Schritten mit deinen Füßen zu deinen Händen nach vorne spazieren, kommst dann einmal an in deiner Vorwärtsbeuge. Mit der Einatmung Wirbel für Wirbel sanft in die stehende Tadasana zurückrollen. Tiefe Einatmung, Hände in die Höhe, vor dein Herz bringen, all die frische Energie nochmal ganz bewusst aufsaugen. Voller Freude, Glück und Frieden. Nochmal eine tiefe Einatmung, Hände in die Höhe, vor dein Herz. Und mit der Ausatmung in deine Chair Pose. Die Hände bleiben vor deinem Herz, Ellenbogen auf der Seite von deinem Körper, deine Unterarme bilden eine gerade Linie. Lass los. Hände und Kopf, Rücken hängen lassen, vorwärts beuge, Viertel ist in der Höhe, gerade Wirbelsäule. Einen grossen Schritt mit deinen Füßen zurück machen in deinen herabschauenden Hund. Da kommen. Dich nochmal genüsslich durchdehnen, wahrnehmen, dich freuen, wie geschmeidig dein Körper schon geworden ist. Und Steuer ab, Knie, Brust, Knie auf die Matte, aufstoßen in deine Cobra. Du selber entscheidest, wie hoch dass du möchtest kommen, deine Hände weiter vorne oder weiter nach hinten stoßen. Nochmal tief schnaufen bis zu der Fußsohle ab, mit der Ausatmung Hände unter die Schultern. Auf alle vier von allen vier Gesäß zur Ferse, Child's Pose. Vollkommen entspannt, Rücken entspannt. Die nächste Einatmung wieder auf alle vier kommen und nicht zu vergessen, wir haben noch das linke Bein hinter dir ausstrecken, deinen rechten Arm dazu mit der Ausatmung. Ellenbogen und Knie unter dem Bauch zusammenbringen, starke Mitte. Mit der nächsten Einatmung beide Glieder wieder weit weg von dir stoßen, dass mal dein linke Knie anwinkeln, rechte Hand dazuführen, öffnen, stoß dich weit weg mit deinem Oberkörper von der Matte, Vorderkörper und Rückenseite. Bewusst dehnen. Ausatmen, Knie und Hand wieder zurück auf die Matte. In deinen herabschauenden Hund kommen. Hast Freude, amüsierst dich, dein Körper schon geschmeidiger geworden ist. Und Und mit der nächsten Ausatmung mit kleinen Schritten auf deine High Heels in deine Vorwärtsbeuge laufen, dich da nochmal vollkommen entspannt hängen lassen. Und dann Wirbel für Wirbel sanft wieder in die aufrechte stehende Position Tadasana. Tiefe Einatmung, Hände in die Höhe. Nochmal loslassen, die Hände wieder weit weg von der Strasse, aktiv, sanfte Dehnung. Tief reinschnaufen bis zu deinen Fußsohlen, jede einzelne Zelle von deinem Körper und ganz bewusst loslassen, wegstoßen. Und nochmal eine dritte tiefe Einatmung da. Kommst in einen breiten Gratsch, bleibst mit deinen Armen in der Höhe, gerade in Wirbelsäule, kommst in deinen 90 Grad Winkel. Atmest da zweimal tief ein und aus. Jede einzelne Zelle von deinem Körper, ausatmen, Hände, Kopf, Rücken, vollkommen entspannt. Da in deiner breitbeinigen Vorwärtsbeuge kannst du da mit den Viertelbacken leicht nach links oder nach rechts gehen, deine Hüfte, dein Becken lösen. Deine Hände auf deinen Füßen, Schienbein oder Matte oder hinter deinen Fersen platziert, so wie es dir am angenehmsten ist. Oder den Kopf noch leicht ausschütteln, aushängen lassen. Und dann mit der nächsten Einatmung gerade in die Wirbelsäule spazierst mit deinen Händen zu deiner linken Fußinnenkante. Und streckst jetzt deine rechte Hand zum Himmel hinauf, Blick geht zu deiner rechten Hand. Beide Beine sind gerade und durchgestreckt, sanfter Twist für deine Wirbelsäule. Ausatmen, Hand wieder zurück, mit beiden Händen in die Mitte laufen, versuche gerade die Wirbelsäule da zu halten, öffnest deinen rechten Fuß und mit der nächsten Einatmung bringst du deine linke Hand zum Himmel hinauf. Blick zu deiner linken Hand in die Höhe. Sanfte Lungendehnung, Herzraum, Brustkorb, Bein, Gesäß. Tief reinschnaufen, jede einzelne Zelle. Ausatmen, linke Hand wieder zu der rechten Hand zurückbringen. Gerade die Wirbelsäule in die Mitte von deinem Körper zurücklaufen. Und von daher jetzt einen kleineren Schritt machen. Deinen Brustkorb mit dem linken Oberschenkel in eine gerade Linie bringen und dich da so gut wie möglich herabgehen, deine Vorwärtsbeuge über deinem linken Bein. Lass sein, dass deine Hände auf deinen Füßen oder Schienbeinen sind. Du selber entscheidest, wie tief du da möchtest kommen, wie tief das dir gut tut. Spazierst jetzt auf die rechte Seite. Richtest deinen Brustkorb über deinen rechten Oberschenkel aus und lässt da mit der Ausatmung los. Lass deinen Oberkörper über dein rechte Bein bringen. Beide Beine sind gerade. Frische Energie in die einzelnen Zellen, mit der Ausatmung wieder zurück in die Mitte kommen. Nochmal ein bisschen engeren Schritt machen und dich da sanft in die aufrechte stehende Position begeben. Nochmal eine tiefe Einatmung in deiner Tadasana. Prima Ballerina, gerade Wirbelsäule 90 Grad, vorwärts Beuge. Kopf, Rücken, rund, vollkommen entspannt, Beine nach Lust und Laune angewinkelt oder nicht. Einatmen, gerade die Wirbelsäule mit deinen Händen, ein bisschen nach vorne spazieren, da in deinen herabschauenden Hund kommen und wahrnehmen, voller Freude, wie dein Körper schon weicher geworden ist. Geweckt worden ist und wieder aktiviert jede einzelne Zelle. Mit der Ausatmung kommst du auf alle vier. Und bringst da dann dein rechte Knie über dein linke Knie. Sodass du quasi zwischen deinen zwei Füßen kannst absitzen. Schau, dass beide Sitzhöcker auf der Matte sind. Greifst zu deinen Fußsohlen ab, gerade Wirbelsäule und tief schnauf in deine Dehnung von deinem Gesäß, Beckenbereich. Jede einzelne Zelle beleben, aktivieren, erfreuen. Nochmal tief einatmen, mit der Ausatmung loslassen. Auf alle vier kommen und von allen vier dann nochmal Seitenwechsel, das linke Knie über das rechte Knie bringen, dass dein rechte Bein links von dir auf der Seite Ist und dein linker Fuß rechts von dir ist. Gerade die Wirbelsäule zu deinen Füßen greifen. Und drei tiefe Atemzüge da in deine Dehnung, Oberschenkel, Knie, Füdli, Becken. Jede einzelne Zelle da bewusst aktivieren. Einmal tief einatmen, mit der Ausatmung zurück auf alle vier. Zehen aufstellen und dich in deinen heraufschauenden Hund drücken. Wahrnehmen, wie du schon geschmeidiger und weicher geworden bist, dich Verspannungen vielleicht schon gelöst haben. Jeder einzelne Wirbel sanfter geworden ist. Noch tief einatmen, mit der Ausatmung in kleinen Schritten zu deinen Händen nach vorne kommen, vorwärts beugen und aufrollen in deine Tadasana. Im Stehen nochmal eine tiefe Einatmung, verwurzelst dich nochmal ganz bewusst. Übergang zu deinen Balancing Poses. Mitte zentrieren und sobald du da so weit bist, dein rechte Bein vor dir anwinkeln und deinen rechten Fuß jetzt hinter dir rausstoßen, mit dem Oberkörper runterkommen. Wir gehen in Krieger 3, deine Arme sind aber jetzt noch auf der Seite neben deinem Körper, bis du deine Balance gefunden hast, nach hinten ausgerichtet. Und sobald du dann da so weit bist, streckst deine Arme vor dich, sodass deine Oberarme deine Ohren fast bedecken. Stabil, von Fuß bis Hand. Amüsierst dich, hast Spass an deiner Balance. Tief reinschnaufen, mit der Ausatmung, rechten Fuß wieder zurück zum linken Fuß aufrichten. 1, 2 Schritte an Ort und Stelle, nochmal zentrieren. Deine Mitte finden, kultivieren und sobald du dann da so weit bist, bringst dein linke Knie vor dir in die Höhe angewinkelt, stossest dann dein linke Bein, deinen linken Fuß hinter dir aus, bringst deinen Oberkörper mit, deine Arme sind seitwärts von deinem Körper zu deinem linken Fuß nach hinten ausgerichtet. Und sobald du dich parat fühlst, streckst deine Arme vor dir aus, kommst in deinen Krieger 3. Oberarme sind neben den Ohren nach vorne ausgestreckt, starke Mitte, starke Balance, starke Beine. Kraftvoll und sanft wieder zurück, linke Fuß neben den rechten Fuß bringen. Dann nochmal 1, 2 Schritte an Ort und Stelle nehmen, Mitte nochmal finden, dich konzentrieren. Dein rechte Knie anwinkeln, mit der rechten Hand und der linken Hand zu deinem rechten Fuß greifen und von daher nochmal in deine Krieger 3 Varianten kommen. Hand und Fuß sind über deinem Körper. Backbend. Und da sanft wieder retour kommen, beide Füße austrampen. Deine Mitte zentrieren und von daher jetzt das linke Bein anwinkeln, sodass du mit deiner linken und rechten Hand zu deinem linken Fuß hinter dir kannst greifen. Streckst deinen Oberkörper in dein T, dein Krieger 3, Oberschenkel kommt mit und Hand und Fuß zieht in die Höhe, öffnest deinen Brustkorb, deinen Lungenraum, da Stabilität. Freude und Stärke mit der Ausatmung. Fuß wieder zurück auf die Matte. Dann nochmal 1, 2 Schritte an Ort und Stelle nehmen. Du kommst in den vorderen Drittel von deiner Matte. Gesäß zu den Fersen, öffnest dich in deine Hocke, Handflächen vor deinem Herz, Unterarme sind eine gerade Linie zu den Knien. Wurzelchakra kultivieren, 2 tiefe Atemzüge da. Und sobald du dann da so weit bist, rollst Wirbel für Wirbel sanft in die liegende Position, deine Shavasana. Vollkommene Entspannungshaltung wartet auf dich. Nimmst da nochmal eine tiefe Einatmung in die einzelnen Zellen von deinem Körper hinein. Lass all die frische Energie strömen durch deinen Körper, nimmst wahr und beobachtest, wie sich dein Körper in diesem Moment anfühlt. Was nimmst du wahr? Spürst du Lebensfreude in deinem Körper, in deinem Bauch? Kribbelt deine Fußsohle oder deine Hände? Wie fühlt sich deine jetzige Entspannung an in deinem Körper? Was nimmst du wahr? Ganz und gar entspannt, mit jeder Ausatmung mehr und mehr. Sinkst tiefer und tiefer in deine Entspannung. Lebensfreude, Frieden, Glück und Liebe durchströmt deinen Körper mit jeder Einatmung, ohne Anstrengung deinerseits. Jede einzelne Zelle von deinem Körper nach dies nach mehr und mehr durchströmt mit Lebensfreude, Harmonie und Frieden, Glück und Liebe, Amüsement. Vollkommen entspannt, jede einzelne Zelle von deinem Körper, jedes einzelne Gelenk. Dein Geist ebenso, ganz und gar entspannt. Dein Atem kommt und geht ganz natürlich. Vollkommen strömt er in dich ein und verbraucht dich wieder aus dir aus. Nimmst all die Energien um dich herum wahr, die neuen, frischen, freudvollen. Du kannst gerne noch einen Moment liegen bleiben und sonst weck dich sanft, streck und reck dich durch. Weck dich auf einen neuen Tagesabschnitt aus dem Yoga für den Rücken, Yoga für Fortgeschrittene, Yoga für Anfänger. Komm in deine Meditationsposition, bring deine Handflächen vor deinem Herz zueinander, bedank dich selber bei deinem höheren Ich, bei deinem Leben, bei deinem Körper, für deinen gesunden Körper, dein wunderbare Wesen. All die freudige, harmonische, friedvolle Energie, die dich ein und aus durchströmt. Ich danke dir ganz herzlich. Ich hoffe, du hast dich amüsieren und entspannen. Schau doch in meinem YouTube-Channel, ob du noch andere Videos findest oder folg mir sogar, gib einen Kommentar, es freut mich sehr. Ich danke dir, einen wunderbaren Tag voller freudigen Überraschungen. Deine Juli, The Golden Drop. Namaste.